Los geht's. Ja. Hier ist der Rainer, er ist ganz feiner und ruft den Schreiner. Profi macht zwar jeden Tag. Echt jetzt? Doch das Problem ist nur, dass ich nicht mehr mag. Denn Geld geil. Er redet sich jeden Tag im Mund französisch. Oha. Und denkt, er wäre Profi wie Daniel Hanslik. Maschallah. Der Rainer ist ein Schreckensgespenst. Wie fast der? Und denkt, er wäre ein delikater Hengst. Wow. Na denn. Na dann, seine Witze sind immer Top 10. Blauhelmsoldat. Hier ist der Rainer, er ist ein ganz feiner und beruflich ein Schreiner. Eiserner Vorhang. Sein Fachgebiet ist die Geschichte. Philipp. Das sieht auch aus, dass in seinem Gedichte. Er zieht jeden Tag ein Dickerlein und gönnt sich danach ein Gläschen Wein. Im Freien, während dem Sonnenschein. Hallo bitte. Deshalb ist jetzt der beste Reim. Jamie. Der war nämlich ziemlich fein, sozusagen astrein. Lifehacks Was der Rainer hier isst, passt er fast selber nicht. Es ist nämlich ein delikates Gericht. Doch er muss früh nach Hause, denn er muss auf seine Schicht. Denn sonst muss er zum Amtsgericht. Geht geil. Jeder kennt den Feg, denn er läuft morgens immer auf dem Weg, neben dem Steg. Dominant, sonst kommt er zu spät, denn er muss morgens immer noch zu seinem Beet. Rabauke. In seinem Beet baut er Peperonis an. Ganove. Aber sind die wild, wird der Fuchs Teufel zu wild. Fuchs ist wild. Rabauke. Denn er liebt Carolina Reaper. Oha. Damit will der Fuchs sich wie ein Sieht nach aus. Warum zu einem dominanten Schniefer? Jo. Jetzt nenne ich diesen Track. Aha. Der Rainer ist jetzt weg. Ah. Oha. Fein. Ah. Finest. Julianus. Julian.